Real Madrid hat am 9. Spieltag in La Liga erneut einen Rückschlag hinnehmen müssen. Gegen UD Levante kassierten die Königlichen daheim eine 1-2-Niederlage und sind nun wettbewerbsübergreifend seit 5 Spielen sieglos. In der Tabelle rutschen Gerrit Bale und Co. auf Platz 5 ab. Erlebe La Liga live und auf Abruf auf der ZN. Hol dir jetzt deinen Gratis-Monat. Am Samstagabend kommt es dann zum Spitzenspiel in Barcelona, wo Lionel Messi und Co. auf den Tabellenführer Sevilla treffen. Real Madrid, Levante 1-2, 0-2, Tore, 0-1, Morales, Sechster, 0-2, Roger M. 13. Foul Elfmeter, 1-2, Marcelo, 72. Celta Vigo, Alavis, 0-1, 0-0, Tor, 0-1, Pina, 58. Valencia, Leganes, Samstag, 16.15 Uhr, Tore, 0-1, Gumbau, 63. 60. Foul Elfmeter, 1-1, Gaia, 85. Villarreal Atletico Madrid, Samstag, 18.30 Uhr, FC Barcelona, Sevilla, Samstag, 20.45 Uhr, Valecano, Getafe, Sonntag, 12.00 Uhr, Alba, Bilbao, Sonntag, 16.15 Uhr, Hüske Español, Sonntag, 18.30 Uhr, Betis, Valadolid, Sonntag, 20.45 Uhr, Real Sociedad, Girona, Sonntag, 21.00 Uhr. Let's do that.